Das ist alles rot, das explodiert nächstens im Fall, der Karre. Ja, die kommen doch. Ja, mir zeigt der Karre im Fall gelb an, sollte noch gut sein. Komm raus, komm raus. Oh, Oh! da ist gerade einer. Geh Richtung Vega. Didi? Ja. Das bist du, ja. Wir sollten. Eigentlich sind wir Kollegen, nicht? Ja, aber nicht immer weit. Nur wenn wir nach sind, sehen wir uns. Ich muss echt ein bisschen aufpassen auf meine Schüsse. Ja, jetzt ist fertig. Ja, wir gleich schauen, ob wir. Ah ja, jetzt haben wir es geschafft. Ja, okay. Zombie, neutralized Zombie. Nice. Ah, Rocca ist schön aufgeräumt. Mit P könnt ihr schauen. Wenn wir jetzt 700 Meter jetzt vorne laufen. Ja, Okay. Das heisst, es Also passiert jetzt ziemlich safe etwas unterwegs. Vielleicht, ja. Kann nicht sein, dass wir da 1 Kilometer davor. Also ich jogge nur, ich säckle nicht, ich brauche meine Ausdruckfassung. Ja. Aber die huren Zombies, man. Da laufst du so. Welcome to hell! Sieht geil aus, Hä? oder? Sind die in Graubünden gewesen oder so? Ah, what the fuck? Wieso hänge ich jetzt so fest? Oder ist das sogar Graubünden? Ja, wer weiß, ey. Kannst du gerade pissen. Jetzt kommt einer, kommt da an da. Na, na. Ja, wir sind da, wir sind Graubünden. Safe Call. Hast du eine Waffe? Heb doch mal die verfickte Schnauze, ey. Oh ne, Witz ist so behindert. Diskriminierung Das wird sogar 3000. gesaved. What the? Oh shit. Oh ja, Gegner, Was? Gegner. Leute. Oha! Das sind Zombies. Wir sehen durchaus weh. Nein. Die, das sind nur Bündner, chill. Also jetzt muss man. Fuck. Ich Gott, dann Ah! Jetzt noch mehr? Nein, es hat gerade Schrauben hinter mir. Aha. Also jetzt muss man kurz das auf Deutsch übersetzen. Was. Was muss man Was? machen? Nein, Was? Was? das Bild. Ich das nicht checkt. Ach so. Wegen ihrer Persönlichkeit. Sie braucht ehrliche Meinung. Und die anderen sind nett, deswegen fragt sie mich. Okay. Die Muss lernen dich auch Deutsch, Punkte, die andere Punkte. Wie viele Punkte schreibt die? Ist die ey. high? Das ist normal, ey. Du bist Portugiesin und Leute bist. Jetzt lieb. Ja, das habe ich auch nicht gecheckt. Das ist ein Name. Ah. Ah. War ein Rassist, ey. Bist du sonst etwas zum Essen, aber easy. Das habe ich verstanden. Was? Ich check immer. Muss dich, die andere, andere. Muss dich, die anderen sind jetzt lieb. Einfach etwas. Frau, Alter, Mann, ich weiß, du kannst das nicht, aber so ist es. Ja, nein, echt so komplizierte Sachen, da schreibe ich gar nicht erst zurück. Weißt du, vor allem bei so Deutsch verstehst du ja nichts, hey. Ich habe Der Text hat jetzt für mich null Cent. Das ist ein Zombie! Zombie, Zombie, Zombie. Oh, ich bin auch weg. Wo? Ich kann es irgendwie nicht an. Also komm, Mega weiter geht's. viel. Ah, es geht noch mehr. Ja, da geht bei uns. Ah, Ja. danke. Ist noch mehr? Ich muss andere Waffen holen, weil ich tu immer nachladen. Ja. Und es geht so Ja, lang. das liegt sicher nicht an der Waffe. Ah. Nein, die Waffe ladet lang. Aber ich muss gar nicht, weißt du? Aber ich bin mir so daran gewöhnt. Ja. Und dann Okay. tut Es ladet ja nach jedem Schuss noch, oder? Ding laden. Ja, dort ist schnell gemacht. Hier, eine halbe Stunde. Irgendwelches Hey. Zeug eigentlich. Nein, die sind völlig leer. Ja, Ja, aber wenn wir schauen wir durch mal, die wo Wald. die Russen sind. Los, hopp, zack, zack. Welcome to Graubünden. Strassenlampen gehen nicht am Abend an, sie gehen aus. Also bei uns Ist im Dorf das? haben wir gar keinen. Habe ich auch gerade gehört. So ein Busch. Oder was ist das gewesen? Oh mein Gott, was Ich bin ist weg. das, ey? Schönen Tag. Alter, du bist verdammt erschrocken, ey. Ich glaube, das Ich ist hab gesagt, durchs Wald ist grusig. Ja, was willst du rundum laufen? Ah, es kommt Musik. Oh ja, voll. Hängst doch einfach bei uns, Mann. Ja, Warte, stehen bleiben, kein Ausdruck. Aber schalt das scheiß Licht aus. Nein! Willst du ihnen nicht gerade noch anrufen und sagen, wo wir sind? ja, Ja, das doch. wäre noch etwas. Ja, der weiter wenigstens. Schalt das scheiß Licht aus! Ja, ey, da vorne Das- sind. Ich sehe noch etwas, aber. Schnell. Da vorne ist ein Panzer. Wenn wir uns verteilen. Oh, warte. Die nimm du davor, ich in der Mitte. Vier, schnell. vier, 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 vier. Ich sehe Vier. nichts, ich sehe nichts. Es sind Kein vier. Schuss, kein Schuss, kein Schuss. Ja, schauen wir zuerst noch ein bisschen, ob noch mehr gerade rumlaufen. Ja, Vielleicht ja, sieht's weißt du, die drei. könnten wir jetzt easy holen. Da ist auch noch einer. Das sind vier eben. Seht ihr da rechts jetzt so eine Okay, ich könnte Schutzwand? schiessen. Soll ich Siehst du die schiessen? kleine Schutzwand? Warte mal schnell. Okay, ja, von Nicht der mir andere aus ist können gerade aus meinem Blickwinkel, ich muss schiessen. Also los, Go. Zack, go. Die rennen. Einer down. Nein, nicht tot. Nächster down, ich schiesse allen in den Rücken. Der letzte gesehen, der hat sich echt hergelegt. Ja, ich sehe ihn auch. Die Waffe Glaub ist Hanna, Okay, ich glaub da Hanna, ich Hanna, steht, ich Hanna. ja. Abchecken, schaut ins Camp hin, ob ihr noch etwas seht. Ich sehe dort einen Heli fliegen, wo kommt. Wo? Ah ja, dort oben ist ein Heli. Warte, nicht machen, nicht machen. Ja, nichts machen, wartet kurz. Ist Der wieder haut ab. geschossen. Der haut ab. Oder scannt er uns jetzt? Es ist ein roter, es ist ein Gegner auf jeden Fall. Ich kann mal Ist der mehr Kontakt? rechts. Hä? Wo? Hanna. Ja, der Helikopter. Ah, Ja. Nein, ich habe da mit dem Night Stalker hast du Thermal Vision. ja. Ah. Ja, das wäre der Vorteil, hä? Ah, Oh, sagst. Da macht da der scheiß Name Sinn. Hä? Ah ja, Ich Scheiße. sehe alle schwarz. Hier, ich bin jetzt bei der Leiche. Dort ist einer. Hast du noch? Sie kommen, Ja, sie kommen, ich brauche sehe Hilfe. ihn. Sehe ihn. Ist gut, down. Zwei tot. Jetzt bei der Leiche. Oh, vor rechts. Oh, ich bin Ja, tot. sehe ihn. Weiter hinten rechts. Ich komme hin. Zum hinter einem Ding gewesen. Holst du dich? Ich schaue, ob du safe bist. Das Kollege kommt Vollgas rein. Ich glaube, ich knallt den Heli ab. Ich glaube, ich darf nicht mehr sterben. Hä? Da vorne steht einer. Oder bist du das wegen? Ja, einer von uns ist Kollege, der Art. Aber ich glaube, ab 100 Meter sehen wir uns. Oh! Ab 100 Meter sehen wir uns nicht mehr. Bist du jetzt gestorben wegen? Nein. Okay, dann ist es wirklich ein Gegner gewesen, bin mir nicht sicher gewesen. Oh shit, ich glaube, unser Kollege ist gestorben. Headshot tot. Warum reagiert keiner? Oh! Das ist einer mega Nichts nah. Ja, das sind drin. Nicht mehr. What? Was ist los? What the fuck? Hanna, Im Hanna, Zelt Hanna, drinnen Hanna, ist Hanna, einer. Hanna, Hanna. Ah, okay. Der ist gar nicht gestorben, ich dachte, der ist tot. Scheiße. Ich kann dich nicht wiederbeleben. Hast du keine Revive? Ich Ich hab Mal, Päckchen, ich hab Päckchen Ich kann. Siehst du, ich brauche ein Päckchen. Okay, Ich habe es jetzt vorher weggerührt, ich Idiot. Nice. Ja, Ich Das hab hat zwar das- noch eins, aber es ist nicht gegangen. hat jetzt irgendwie die Option nicht angezeigt. Ah. Er ist clear. Jetzt Keine schon. Ahnung. Bis jetzt. Ja, schau bis da, so gehen schon. alles abchecken. Alles Ja. abchecken. Weiter geht's. Ich gehe Helis. Ah, Gott, Können wir steht unseren Kollegen noch wiederbeleben da? Ich kann nicht. Nein, der ist weg. Was hat der für Schade. eine Waffe? Der ist nichts bei mir. Ja, haben wir die Ding schon abgecheckt, oder? Nein, Das das Hüt, vordere das Zelt? Zelt. Ja, noch nicht. das mit Okay. dem, dort ist safe keine alleine. Ich gehe da hier mal schauen. Ich komme mit in die. Gesehen? Du kannst eben irgendwie nicht reinschießen, das habe ich vorher auch schon probiert. Oh, hä? Ja, der ist dort im Zelt drin, der sieht dich. Schmeiß das tot. Heu rein. Warte. Ich hab gar keinen. Wow. Wird beschossen. Scheiß Putz. Okay, Hanne. Dicke. Wir müssen hure aufpassen, Mann. Ah, wenn auf einen Sack zielst, noch siehst du es. Ist da jemand? Nicht, Ja, ist oder? gut, Hanne. Was? Da ist niemand mehr. Nein. Wenn wir nicht nach diesen Dog-Tags schauen. Nein, hier nicht. Hier ist es Ah, etwas okay. anderes. Was ist es? Laptops und Destroy Comms Tower. Also die Antennen müssen wir zerstören. Mach ich. Die Frage ist, ob wir sie einfach müssen zerstören oder ob wir etwas damit müssen machen müssen. Weißt du, ob wir irgendeine Erste Wege, du hast Aktion mich machen. reingepackt. Was? Du hast mich gerade in Ding reingepackt. Also, Also Laptop? die Antenne willst du kaputt Ah, ich machen. habe einen Laptop. Die Antenne ist ja. Ja, die Frage ist, ob wir sie einfach in die Luft jagen sollen oder ob wir etwas anderes müssen The machen. American, bla bla bla. Underestimate Russian. I can proudly say our military have defeated. Tönt ja so. Das. Oh ja, das ist ein. Ja, aber ich weiß nicht, ob sie einfach musst in die Luft Ich versuch's jagen jetzt mal. anderes machen. Ja, okay. Nicht so Zeit meine. Ja, tu sie mal. Du kannst auch Touch Off, kannst sie auch jetzt in die Luft jagen, grad direkt. Du musst sie nicht Ja, auf ja. Zeit. Ich weiss aber nicht, wie das geht. Ja, Mausrad. Und ich bin tot. Ja. Wir hätten jetzt Hä, einen es ist weiteren gestanden. Weg. Du hast uns umgebracht. Es ist gestanden, Zeittimer 40 Sekunden. Da denkt ich, Antonio. Ja, ich habe nicht gewusst, dass die Reichweite so weit ist. Du kannst uns in dem Fall wiederbeleben. Ja, nein, nicht genau, ich bin vor der Bombe Oh mein gestanden. Nein! Oh, Goddammit. Es ist gestanden, Zeit, Zünder ist auf 40 Sekunden. Und ich dachte, ja okay, dann tue ich halt jetzt die Bombe fängst zu zünden und sie noch 40 Sekunden zum Weglaufen. Nein, du kannst sie entweder 40 Sekunden oder du kannst sie direkt grad loszünden. Dann machst du lieber. Ich habe auch gedacht, ich bin genug weit. Also ich bin von der Antenne bis zum Heli wieder zurückgeflogen. Ich bin Ich bin einfach am 20, Boden. 30 Sekunden, 20, 30 Meter weg gewesen. Ja, wie sieht es aus, wenn wir Zeit warten, oder? Ja, nein, kannst du Wer Suicide. will sterben? Ah, schieß mir jetzt an. Ah, Suicide. Ja. Hoppala. Mission failed. Aber jetzt warten wir mal, jetzt sind wir alle tot, oder? Ja, Ja, jetzt schauen wir, was passiert. ich glaube, Scheiße. ist fertig. Ja, goddammit. Aber dass es so ein hure Nähe, dass es einfach nicht geht. Das schießt Ja, vor allem, was ist das für eine Explosion gewesen? Ey? Atombombe habe ich da dabei. Es war echt Ja. riesig gewesen. Du hast einfach ein Dings gestartet, oder? Ein Explosive Dings. Ja, so wie Explosive wie die Charge. heissen, ja. Nein, jetzt alles wieder. Ah. Also ist jetzt vorne eine Sprengladung an die Antenne, hä? Ja, Warte und mal wir sind relativ weit hinten. Hä? Ja. Aber nur eine zuerst. Nein, die wir gehen, ganz ja hinten. genau. Ja. Und wir gehen weiter weg. Wir gehen wieder zum Wald zurück. Kannst du nicht beide gerade setzen unterwegs? Ja, Doch, aber ich setze beide und Aber setze also- einfach weg. Säckeln wir von dort, wo wir gekommen sind, oder? ja. Dort hin gehen wir jetzt. Okay. Ja. Du musst es einfach schnell machen, Didi. Hä? Nein, er kann sie einfach setzen und von genug weiter weg zünden. Du musst nicht 40 Sekunden Aha, ja, timen. logisch. Hä, beim zweiten hast du schon gesetzt? Ja. Ist alles gesetzt. Aber der hat die Weiter, hängt weiter, noch am weiter, Boden. weiter, ja. Ja, ich hol mich. Komm. Alter fucking Busch, ey. Soll ich Das müssen wir zünden? zwei Laptop und zwei Ich denke, hier, wo ich Kommentare. jetzt bin, sollte echt gut sein. Ja, ich denke. Ja, ist gut. Gut, schau mal, wie schön, dass sie zusammengehen. Ich habe sogar noch Damage bekommen im Fall. Hab wirklich? What? Ja. Schauen, ob der Kollege Was ist jetzt? ist gut. Ah, jetzt haben wir CDC HQ. Ja, ich kann Also die ich gehe versuchen zuerst zu heilen, zum mal die Ammo-Truck. Leute. Ja, markiert Warte, der warte, Ammo warte. Truck. Ja, 600 Meter links von uns. Also richtig. Ja, ich kann die nicht mehr heilen. Ja. West Ja, ich habe markiert. 72. Mhm. Also, sind wir ready? Also, jetzt brauchen wir Investigate HQ nachher. Erst Ammo Track. Ah, Saving Game. Ja. Ja, es ist eh direkt auf dem Weg, also. Ja, wieder das Magazin mit einem Schuss drin. Okay. Jetzt habe ich nur noch halbe Schüsse. Night Vision wäre gut. Hey. Ja, Für das haben wir eine Taschenlampe. Ja, aber Nein. jetzt sehe ich nur weniger, wenn du das Ja, machst. das Alles ist das rundum Problem. wird nachher dunkel. Bei mir nicht. Du checkst nicht die Real-Life-Situation. das stimmt, ja. Also, wenn man selber die Lampen einstellt, dann ist es eben okay, aber... Ja, aber bei mir wird alles dunkel. Ja, aber Ausser wenn dort, du wo eben die wir leuchten. Lampe anzündest, sehen wir einfach nichts Dann mehr. machen doch die Lampen auch einfach da. Nein, dann ist es... Das ist genau gleich. Das Problem ist, die Taschenlampe ist viel zu hell. Für dich selber ist sie okay, aber für alle anderen ist es mühsam. Alter, der Wald ist ja gar nicht gesund. Hey. Wir sind alle noch da. Ja. Ja. Also, Schon einer fehlt noch. nein, wir sind die Das ist schon Kollegen geil. sind Stell da. dir vor, mit Task Force. Und wir hören uns wirklich nur, wenn wir in der Nähe sind. Und musst die ganze Zeit mit so einem Radio. Gut, so. Irgendwann werden wir Rage und ich lüte dich an per Handy. Ja gut, aber was ist die Range? Kannst du Die ist ja funken? gleich etwa ein paar Kilometer. Nein. Nein! Nein! So wie ich jetzt mit dem Didi stehe, würden wir uns noch hören. Also schau, Vego, wo bist Ja, aber das ist ja nicht Schau real. jetzt. Also, Etwa die Richtung würden wir uns etwa hören. Je Ja, das ist nachdem, wie laut leislich. wir reden. Genau. Wenn wir leislich reden oder laut reden. Es ist im sonst- Fall schon ja, realistisch. aber du das tust ist trotzdem. verdammt geil. Nein, aber realistisch im Sinne von. Du hast ja dann einfach das Mikrofon, das du musst nutzen. Und dann kommst du, also weißt du, das Funkgerät, dann kommst du schon Ja, aber weiter. dann musst Ja, du halt Funkgerät Funkgerät hast du, ja. nutzen, weißt du? Ah, eben, okay, ja. Aber sonst normal hören wir uns halt nur, wenn wir in der Nähe sind. Sonst hören wir uns nicht. Verstehe. Und das macht aber so ein geiles Feeling, weißt du? Ja. Ja, da können wir mal schauen, vielleicht können wir das wirklich einsetzen. Das wäre aber schon recht witzig. Oh. Hoppa! Oh, nein! Ja, sie stehen auf, sie stehen auf. Oh! Wer noch nicht getroffen? Ich schaue hinter sie. Ja, ist gut. Hinter sie und links von euch aus gesehen. Oh, lag, Ja, lag, lag auf lag, Doom. Lag. Oh ja. Ich sehe nichts. Und ich sehe sie nur, wenn sie sich bewegen. Ja, Ah, jetzt kann bücken man vielleicht euch. die Lampen einstellen. Nein, jetzt sehe ich die Weite nicht. Der Rocky hat mega tiefe Stimme. Das kannst du selber einstellen. Ah, das ist wegen dem. Einer schaut schon noch hinter uns, hä? Ja, hinter uns ist nichts. Darum bin ich jetzt am Helfen. Schauen. Gerade sehe ich nichts. Das sieht gut aus. Licht ausschalten bitte. Der Kompi schießt immer noch irgendwie ist noch etwas rum, glaube ich. Ja. Ah, jetzt ist gut. Okay. Ah, hören noch. Ja, dort. Ah ja. Einer down. Dort ist auch noch einer. Dort ist auch noch einer. Hani. Gut. Nice. Alter, das war ein Geblitz und so, hey. Ja. Ich höre noch einen. Ja, es ist ja, du hast noch einen angegeben. Aber wo? Auf der Karte. Links von euch irgendwo. Recht nahe. Gerade vor Ja, mir. Ich habe es gerade gehört. Der Siech ist nicht im Thermalwischen drin. Hast du ihn? Ja, kann er. Also, Kollege. Ja. Sieht gut Also. aus. Aha. Hören wieder. Hure grusig im Wald, hey. Mhm. Ah, Licht ausschalten. Danke. Aber es ist genau klar, oder? Direkte Weg Richtung Ammo Truck und du musst durch den Wald durch. Natürlich Nein. hat sie innen. So logisch. Zombies. Weißt du, sonst würdest du direkt dort spawnen. Ja. Oder in der Nähe sein, oder keine Ahnung. Hey. Das ist so klar. Mhm. Aber es ist easy. Ich finde das noch cool. Ja, ist das gut ist ja gemacht. So. Ich habe noch etwa 18 Schüsse. Ja, Das aber ist das habe ich gedacht. Ich habe noch, Also ich habe ich habe hure noch viel. irgendwie 8 Magazine. Also. Ich habe 4 Magazine. Ein Auto? Das Ja, ist das der sollte Ammo Ammo Truck sein. Aha. Ja, genau, Logisch. passt. Logisch. Oh, 4 Magazine haben sie mir reingetan. 4 Magazine. Hat's eine Waffe oder so, wenn schon? Nein. Oh Gott. Ja, das sind meine Magazins da drin. Ja, so schaue ich auch schnell. Und 4 mal 5, 5, 6. Ja, 5, 5, 6, aber das ist die falsche. Du brauchst nicht das, gell? Braucht jemand einen Rucksack? Nein. Ja gut, ich glaube, das Haus müssen wir gar nicht anschauen, ausser wenn Ja, es ich kann gleich jetzt mal unbedingt zur Sicherheit. Oh! Ah, Ich schön. komme zurück. Okay, ich schaue hinten. Sie kommen von links. Links. Ja, ich duck mich wieder, hä? Oh, die Krüchung, Mann. Down. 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 Oh, da noch mehr, Mann. Da krabbelt noch etwas. Ich sehe noch mehrere krabbeln. Ja, ich ein bisschen näher, ich sehe sie aber. Einen habe ich. Nein, der lebt immer noch. Ja. Einer ist tot. Ja, jetzt ist er tot, ja. Jetzt. Next. So. Ich sehe nichts mehr. Ich nichts mehr. Ja gut. Ich glaub, Doch, da ist noch einer. Kann jetzt Ah, ja. mal anschauen, wie So. der kriegt. Nein! Aha, du hast ihn wollen anschauen. Also muss Ah, da ist auch noch einer. Das sind ja dann schau hure den viel. mal. Der eine. Nein, es ist nur noch einer, habe ich gesagt. Wo ist er denn noch? Der ist echt so grusig, Mann. Sag mal. Und wir flackern und flackern. Ach Gott, Didi. Strobolight. Time out. Oh, oh. Was? Ja, Wieder das so ist ein das scheiß Busch. Ambient. Ambiance. Ah. Oi, no, oi, no.